Guten Morgen, Nolle. Marquez nos fenster miteinander Anschuheim, où l'on vous donne rendez-vous près de Fürdenheim, Ittenheim, für den Weihnachtsmarkt und dem Wochenende. Il y aura le marché de Noël qui vous donne rendez-vous au centre du village, fürs Hortemul, wie c'était morgen. C'est la 8e édition. Ça commence samedi, de 14 à partir de 16h, avec une veillée gospel à 18h à l'église, avec la nouvelle chorale des lutins, c'est mignon. 18h30, chemin des Lumières avec les enfants en compagnie du Saint-Nicolas, de Niklaus kommt auch schon. Et dimanche, confection de la plus grande bûche de Noël du Korsberg, où tous les bénéfices seront reversés à l'association Les Enfants de Marthe et Lifeping, deux associations qui sont très importantes en Alsace. Animation assurée par Nicolas Reffel. Et tout au long du week-end, illumination du calendrier de l'Avent géant, un gros Rotwandskalender Wienerto vers Seine. Donc il y aura Rumkitschlever avec des promenades en calèche, marché d'art et bien sûr Wienertsbret, le vin chaud, tout ça avec modération. Hein, c'est quand même bon pour le régime. Faut Comment on dit avec modération? Mit Maus und Ziel. Mit Maus und Ziel, Voilà. on nous emmènera tous les deux. Genau. Schönen Tag, Dika Schmutz, à très vite. Ja. Miteinander Freude stellen ist noch schöner auf France Bleu Elsass. Ich weiß nicht, ob man mit Maus auch Obst essen. Bon, zu viel ist auch nicht gut. Es kann auf dem Magen manchmal Probleme geben. Aber für Obst haben muss man sich zuerst von diesen Obstbäumen bekümmern und gut bekümmern. Und für das haben wir unsere Expertin Marie wieder eingeladen, denn sie immer etwas zu machen im Obstgarten. Du lösen wir das mit dem Etienne Bienert, wie mit uns ist. Guten Morgen, Etienne. Guten Morgen, ja. Also, es ist so langsam gefroren. Haben noch keine Angst vor Ihre Bäume? No, Kälte ist nützlich für die Obstbäume. Und es ist nicht, weil es Winter ist oder weil der Winter kommt, als man sich nicht mit davon bekümmern muss, gell? November ist ein wichtiger Monat. 1. November muss der Obstgarten proper sein. Nun müssen wir angehen, die trockenen Äpfel, die noch auf dem Baum hängen, abmachen. Die sind viel sowieso jetzt. Was für, ja, no, nicht immer. Nicht immer? Nicht immer. Wir müssen noch ein bisschen. Oui, oui. Und die hauptsächlich Verpfirschen, Aprikosen, alles was Steinobst ist, Alles rein müssen wir die trockenen, enfin, c'est Obst, wo qui est atteint par la moniliose. Et das ist auch wichtig, dass man das abmacht. Parce que im Frühjahr, wenn der Debourrement ist, wenn wiederum die Knespen aufgehen, die Knespen die Kranken verwischen von denen von vorher. Parce que wer der Reihe darauf kommt, il y a les spores qui contaminent le débourrement. Also werden wir sehen, was wir da momentan schön machen müssen, und mal alles putzen, gell, die Bäume. Wir werden mit unserem Experten Etienne Bienert davon reden in ein paar Minuten. Und wenn ihr momentan im Obstgarten seid und Obstbäume, machen wir es einfach, was machen ihr selber sonst auf France Bleu Elsass 0388 25 12 12. France Bleu Elsass. Das Rauschen der Wellen, es trägt mich dahin. Nur du allein, du kannst mich spüren, wo immer ich bin. Du weißt, ich zieh oft meine eigene Spur. Und so lache ich manchmal in Moll, aber meistens in Du. Ich lasse mich treiben, wie der Wind mich oft trägt. Ich schwebe, ich falle, ich fliege, wie mein Schicksal mich legt. Ganz zwanglos, kein Gleichschritt, der mich dirigiert. Kein Schwanken, kein Zögern, das ist nichts, was mich da irritiert. Ich drehe mich um dich fast schwindlig vor Glück. Bevor ich dann falle, hältst du mich dann einfach zurück. Ich drehe mich um dich so sorglos und leicht und hab das Gefühl, dass das alles für sehr lange reicht. Es trägt mich dein Lächeln, die Liebe, das Licht. Du streichelst mein Herz
ist mein schönstes Gedicht. Der Augenblick trägt mich im Einklang mit ihm, erlebt vom Bewusstsein fast magisch dein sanftes Gespür. Du lässt mich tief atmen und Neuland berühren. Ohne Motor im Kopf kann ich endlich das Leben verführen. Ich drehe mich um dich fast schwindlig vor Glück. Bevor ich dann falle, hältst du mich dann einfach zurück. Ich drehe mich um dich so sorglos und leicht und hab das Gefühl, dass das alles für sehr lange reicht. Es trägt mich dein Lächeln, die Liebe, das Licht. Du streichelst mein Herz, bist mein schönstes Gedicht. Bist mein schönstes Gedicht. Mein schönstes Gedicht. Mein schönstes Gedicht mit dem Gilles de Gilbert auf France Bleu Elsass.fr. 10 Uhr, Nina, Marcin. Ja, ja, es ist ein bisschen frisch. Das ist mal Gileon, Henschi und gehen am Mirabellenbaum oder am Apfelbaum, gell, mit dem Etienne Bienert. Es ist kalt, aber und kein Umstoff. Ja, Kälte ist gut. Ah, ist noch nicht mehr so gut. Voilà. Und von frischer Luft. Was macht man momentan? Also, ihr habt es gesagt, Süfermorgen. Ja. Was macht man da? Du machst du noch Schneid oder ist Jetzt das kann man jetzt schon die Äpfelbäume schneiden, Beerenbäume. noch nicht so spät? alles, nein, es ist jetzt richtig Zeit. Und für alles, was Steinups ist, Kirsche, Pfirschi, Aprikosen, das macht man am Ende vom Winter. De Präferenz im März. Nun kann man ja nicht gehen. Man kann jetzt die Lächeristen setzen. Man wird in ein paar Minuten sehen, was man da setzen kann. Aber da ist, glaube ich, sogar ein wichtiges Datum. Das ist am 25. November. Voilà. À la Sainte-Catherine, c'est vraiment le Macht moment Äpfel wo man kann setzen. Warum? Tout simplement, weil im der Äpfelbäume die Wurzel von der Bäume durchschaffen das ganze Jahr. Was nicht der Fall ist de la partie aérienne. Et donc, wenn man setzt, jetzt im November, praktisch dort man ein Jahr gewinnen, wenn man etwas setzt. Donc, c'est vraiment le moment idéal pour planter. Und so wächst schneller. Voilà, alors bien sûr, muss man ein gutes Loch machen, remuer un petit peu le sol, jamais mettre de fumier frais. Was mache ich Et, am Platz? eh ben, je retourne bien la terre. Gerade das? Machen wir nichts dazu? Et puis, kann man ein bisschen terreau machen oder ein bisschen Tourterie machen, mais surtout pas de fumier frais und hauptsächlich auch kein Engrais, parce que ça brûle les raticelles. Ah, ja. Ah oui, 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 c'est tout à fait néfaste. Ensuite, ce qu'il faut savoir, il faut bien planter. Grotte. Voilà, grotte, alors suffisamment grand. Hein. Wie viel ungefähr? 80 sur 80. Ah, ist gut. Et en profondeur ungefähr 50 cm, hein, was ein Hochstamm ist, oder ein Mittelstamm. Was ein Sillon ist, das ist ein geringerer Baum, hein, 50 sur 50, 40 cm de profondeur, lang Everus. Was noch wichtig ist, wenn man setzt im November, muss man Wasser bringen. Okay, Umstand, weil ich vorstelle. Wir bräuchten einen Baum, für sich richtig, also richtig wächst, bräuchte ungefähr 50 Liter Wasser im Monat. Ça veut dire qu'à la plantation, on met à peu près 10 litres et ensuite, jede Woche,
macht man ungefähr 10 Liter Wasser. Hauptsächlich, wenn man Hochstamm setzt. Voilà, keine Angst haben, weil im Frust, gell? Das, voilà. Non, ça fait absolument rien. Vous savez, die Obstbäume, ils supportent moins 20 degrés sans problème. Und sind unter dem Boden sowieso, also kannst du nicht frieren unter drunter. Ja, et puis hauptsächlich müssen wir jetzt das Jahr Wasser bringen, parce que wenn man ein Loch macht, sieht man, als die ersten 20 cm fest sind. Aber der Rest ist alles trocken. Und da werden wir auch sehen, was wir noch können machen. Zum Beispiel am 25. haben wir ein bisschen gesehen. Aber nachher, was kann man momentan noch setzen oder da in den nächsten Tagen? Es ist immer etwas zu machen im Obstgarten. Da schauen wir mit dem Etienne Wiener das auf France Bleu Elsass. Was macht ihr momentan im Garten? 0388 25 12 12. Wenn ihr vielleicht ein Problem mit ihrem Obstgarten, aber da geben wir erst Antwort an ihre Freunde 0388 25 12 12. Miteinander Freude stellen ist noch schöner auf France Bleu Elsass. France Bleu Elsass. Parfois je pense à toi dans les voitures. Le pire, c'est les voyages, c'est d'aventure. Une chanson fait revivre un souvenir. Les questions sans réponse, ça c'est le pire. Est-ce que tu m'entends? Est-ce que tu me vois? Qu'est-ce que tu dirais toi si t'étais là? Est-ce que ce sont des signes que tu m'envoies? Qu'est-ce que tu ferais toi si t'étais là? Je me raconte des histoires pour m'endormir, pour endormir ma peine et pour sourire. J'ai des conversations imaginaires avec des gens qui ne sont pas sur la terre. Est-ce que tu m'entends? Est-ce que tu me vois? Qu'est-ce que tu dirais toi si t'étais là? Est-ce que ce sont des signes que tu m'envoies? Qu'est-ce que tu ferais toi si t'étais là? Je m'en fous si on a peur que je tienne pas le coup. Je sais que t'es là pas loin, même si c'est fou. Les fous c'est fait pour faire fondre les armures, pour faire pleurer les gens dans les voitures. Est-ce que tu m'entends? Est-ce que tu me vois? Qu'est-ce que tu dirais toi si t'étais là? Est-ce que ce sont des signes que tu m'envoies? Qu'est-ce que tu ferais toi si t'étais là? Gebraucht. Sie heißt Luan. Wir haben sein Deko im Film La Famille Bélier und da hat seine Nächtigkeit des Liedels «Si t'étais là». Aber einfach die Video aussi auf francebleuelsass.fr. Ihr könnt uns zulügen und uns hören überall mit der Applikation France Bleu. Wunderbar. Salut zusammen. Und da auf Elsassisch reden wir heute Morgen von der Obstbäm im Elsass mit dem Etienne Bienert, wie mit uns ist, für ein paar Minuten noch. Etienne, wir haben den Obstbäm, die Obstbäm geputzt, ein bisschen süffer gemacht. Wir haben Wasser gegeben, denn da brauchen sie viel Wasser auch im Winter. Und was kann man jetzt noch setzen, als wir nächstes Jahr vielleicht oder ein bisschen später Obst haben? Ja, da gibt es verschiedene Formen. Hochstamm, Mittelstamm, aber auch Sion, wo geringe Bäume sind. Noch sind gewisse Sorten, die nicht so anfällig sind auf Krankheiten. In den Äpfeln gibt es all die Sorten, die gut sind. Auch andere, die gern krank waren. Und dann haben wir neue Sorten. Beispiel in den Äpfeln, all die Sorten. Es kommt darauf an, was man mitmachen will. Früher Couteau.
autre pour le jus, autre pour la pâtisserie. Hein, donc, aan één soort is trein de renet, enfin, al die soort is trein de renet, wo vrije soort is. Nu het maar andere, wo man kan assen uitgeet, en voor pâtisserie, c'est les Canada, la renette grise, la renette blanche du Canada. Nu het maar al die soort de Grischkindler, de Edelfranken de la région de Célestat. Nu het maar 9 soorten, wo schon ein paar Jahre gibt, wird Mehlros, wo richtig guter Apfel ist, wo sich lang hält. Nu het maar een soort wo résistant ist über tavelure, qui est une grave maladie. C'est Querina florina. Ensuite, qui sont plus récents, Topaz, qui est une variété tchèque, qui est très très bon. Und zum Beispiel die, wie gerne Apfel so essen, jetzt nie ein bisschen, will ich sie noch mischen. Der Mehlros ist wunderbar, ja. Der Querina florina ist Ei und Topaz. Sind sie nicht zu mehlig, du? Non, c'est vraiment le top pour Äpfel. Für eine Kuchen auch machen, vielleicht? C'est das, was ich echt gesagt habe, sind Varietäten, qui sont vraiment polyvalentes. Voilà, man kann sie für alle benutzen, was sie so essen, kochen will. Voilà. D'accord. Die kann man momentan sagen, was kann man noch anders als Äpfel sagen? Ja, jetzt kann man auch Beeren setzen. Und das ist die Nouvelle, parce que, bon, il y a bien sûr d'autres sortes, wie der Williams, franchement, c'est la référence. Nous avons la conférence qu'on connaît aussi, mais il y a des nouveautés, il y a notamment un Neisort, qui est un croisement d'une variété moldave, de la Moldavie, et de Triomphe de Vienne, et elle s'appelle Novembra. Vraiment, voilà. C'est vrai. Voilà. Et donc, c'est vraiment une qualité remarquable. Ensuite, comme Neisort, Beeren, wo nog een beetje meer het voor het vinden bij de pepinieristen, wird der Eckerhard, qui est très très bon. Wie man auch für alles benutzen kann. Oui, und das sind ein bisschen Sorten, die sich ein bisschen länger halten als die man bis jetzt kann. On a que die Kirsch, qu'il faut absolument planter sur un sillon. Das geht nur kein so großer Baum. 4 Meter de haut, wenn man regelmäßig schneidet. Das ist voll fair. Full fair. Aber das Full fair. Voilà. Mais richtig. Und gibt es große Kirschen noch? Und das ist, non, mais c'est franchement, c'est le top. Ja, rote, die wir gerne haben. À große Kirsch, Krogelkirsch, c'est une Bigaro, und écoutez, c'est franchement délicieux. Also full fair, aber das werden wir probieren in den Bienert. Die ganze gute Rotschläge kann man noch einmal auf francebleuelsass.fr. Man werde ich wieder einladen, denn man kann immer etwas machen im Obstgarten. Im Dezember auch, ja? Ja. Hoppla, nu werden wir nächsten Monat noch treffen auf France Bleu Elsass. Ihr habt ein neues Projekt. Ihr werdet uns nächsten Monat davon reden, vom Verger Bio in Innenab. Da werden wir mehr erfahren mit den Bienert auf France Bleu Elsass. Bleiben mit uns. Miteinander Freude stellen ist noch schöner auf France Bleu Elsass.
France Bleu Elsace. Je n'ai pas peur de la route, faudra voir, faut qu'on écoute des méandres au creux des reins et tout ira bien là. Le vent nous portera. Ton message à la grande eau, c'est la trajectoire de la course à l'instantané. Le velours, même s'il ne sert à rien, le vent l'emportera, tout disparaîtra. Le vent nous portera. La caresse et la mitraille, cette plaie qui nous tiraille, le palais des autres jours, d'hier et demain. Le vent les portera. Génétique en bandoulière, des chromosomes dans l'atmosphère, des taxis pour les galaxies et mon tapis volant. Le vent l'emportera, tout disparaîtra. Le vent nous portera. Ce parfum de nos années mortes, ce qui peut frapper à ta porte, infinité de destins on opposa, mais qu'est-ce qu'on en retient? Le vent l'emportera. Pendant que la marée monte et que chacun fait ses comptes, j'emmène au creux de mon ombre des poussières de toi. Le vent les portera, tout disparaîtra. Le vent nous portera. Le vent nous portera, Noir Désir au France Bleu Elsace. Bon, applaus nicht zu viel. Ah ben voilà, applaus zu viel aus uns de Pierre im Studio Ringerbrauchtet. France Bleu Elsace. La
der Pierre ist nicht schwer. Einfach sehen. Auf Internet ist viel los, Pierre, und da will er auf und Obstbäume reden. Ganz genau. Früher, wie es noch an alle gelten, die Leute ein paar Bäume im Garten gehabt, oder sogar nur einen Obstgarten im Feld gehabt. Ja, es nimmt als Zeit, aber es bringt euch Obst. Und Obst kann ja noch in Kuchen, Kompottle oder Schnaps umgewandelt werden. Und das ist alles hochwichtig in der elsässischen Kultur. Ja, hauptsächlich Schnaps. Es gibt natürlich Obstvereine im ganzen Elsass. Es gibt auch noch eine Föderation, wie das alles ein bisschen organisiert. Die Föderation von der Obstproduzenten vom Unterland zum Beispiel, die ist auf dem Site fedearbo87.fr. Was sind denn die Objektive vom Verein? Sie sind vielfältig. Sie wollen natürlich die Kultur vom Obst im Elsass schützen. Ob es nur für die Familie ist oder ob es für Profis ist, ist egal. Sie wollen auch die Formen von die ältere, vergessene und lokale Obstsorten schützen, sowie die Biodiversität, die Unterhaltung von der Landschaften, die Kultur vom Obst wiederstellen und die Kenntnisse und die Techniken und auch in den Jungen das alles wiederzubringen. Sie geben natürlich auch Unterricht in den Schulobstgarten, wie sie überall entwickeln im Elsass. Ja, und wie viele Mitglieder sind da dabei? Also, für die Föderation der Obstproduzenten, wie in Auvergne ihr Sitz hat, haben sie eine Struktur von 107 Vereinen nur im Unterland. Das sind also 8500 Obstproduzenten. Sie sind in verschiedene Gebiete geteilt. Sie nennen das Sektor. Es sind 8 fürs Unterland. Sie haben gerade Generalversammlung in Görsdorf gehabt. Noch werden wir bald die Aktionen von der Föderation für 2018 entdecken. Das waren ihr bald alles auf dem Site fedearbo87.fr lesen können. Und sie haben auch einen Kalender für die nächsten Ausstellungen und Ereignisse. Wo im Moment ist die Saison fertig, aber bald, da werden ihr alles erfahren. Behaltet euch ja groß auf. Es kommt bald wieder etwas. Hoppla, da wird groß. Ja, ich darf es so machen, gell? Das ist gut, sonst bleibe ich blockiert, das geht nicht. Das alles finden wir wieder auf francebleuelsass.fr. Pierre, wenn er schon da sind, ich habe schon ein bisschen Hunger. Aber voilà, noch haben wir Sauerkraut. Aber nicht so ein klassisches Sauerkraut. Nein, wir waren heute mit dem Restaurant. Ja, das waren wir so als Überraschung in ein paar Minuten. Gell? Das ist noch die Szene. Wir waren mit dem Restaurant von Strasbourg, Le Mandala. Bon, das scheint nicht so ein elsassisches Restaurant zu sein. Aber Le Mandala ist aufgemacht worden von einem Elsasser und von einem Vietnameser. Und nun werden wir ein Sauerkraut zwischen Rhin und Mekong entdecken. Uli. Ah ja. Einer Fußheben, einer Drehen. Ich weiß nicht, wie es bringen. Wir werden es probieren. Probieren es nicht, gell? Schon nicht besser. Probieren es nicht. Doktor genug auch weiter mehr in die Moe schon. Und da werden wir das sehen, also ein guter Surkrut, wie er nicht verroppeln. Ob die Szene auf francebleuelsass.fr. Hit ist also Mandala Day. France Bleu Elsass. France Bleu. Wir sind von 0 auf 100 in nur 3 Sekunden. Wir sind von 0 auf 100 in nur 3 Sekunden. Wir sind von 0 auf 100 in nur 3 Sekunden. Und bis morgen früh sind wir nicht wieder unten. Wir sind Party-Astronauten. Und zwar die richtig lauten. Schwerelos und voll dabei. Von 0 auf 100. In 1, 2, 3. Darauf habe ich mich gefreut. Viel zu lang haben wir uns nicht gesehen. Nach einer halben Ewigkeit haben wir uns so viel zu erzählen. Wenn das kein Grund zum Feiern ist, heute Nacht brennt hier die Luft. Wir sind von 0 auf 100 in nur 3 Sekunden. Und bis morgen früh sind wir nicht wieder unten. Wir sind Party-Astronauten. Und zwar die richtig lauten. Schwerelos und voll dabei. Von 0 auf 100. In 1, 2, 3. Richtung Venus oder Mars. Von hier oben sieht die Welt noch schöner aus. Darauf heben wir das Glas.
dann weiter, es geht volle Kraft voraus. Wenn das kein Grund zum Feiern ist, heute Nacht brennt hier die Luft. Wir sind von 0 auf 100 in nur 3 Sekunden. Und bis morgen früh sind wir nicht wieder unten. Wir sind Party-Astronauten. Und zwar die richtig lauten, schwerelos und voll dabei. Von 0 auf 100. Wir sind von 1, 2, 3 Sekunden. Und bis morgen früh sind wir nicht wieder unten. Wir sind Party-Astronauten. Und zwar die richtig lauten, schwerelos und voll dabei. Von 0 auf 100. In 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Wir sind von 0 auf 100 in nur 3 Sekunden. France Bleu Elsass. France Bleu. Je voudrais retourner à la mer, les vagues où naissent les rochers, la terre sur laquelle tu marchais. Je voudrais retourner à la mer. La vie là doit être occupée, j'entends résonner d'autres vies, des amoureux déshabillés pour un dernier bain de minuit. Le jour se lève entre les cieux et les milliards d'insectes antiques sur les falaises immobiles observent de loin l'Afrique. Je voudrais retourner à la mer, l'amour à peine l'a-t-on connu, qu'il faut s'en aller vaincu sans rien comprendre à son mystère. Je voudrais retourner à la mer, les oiseaux qui tournent dans le vent, sans effort, sans mouvement, sur la courbure de la terre. Le jour se lève entre les îles et les milliards d'insectes antiques sur les falaises immobiles observent de loin l'Afrique. Comme je voudrais revoir la mer, le monde ancien, Pompéi, le temps perdu dans ce pays, marcher dans le jardin désert. Je voudrais retourner à la mer, là où l'amour s'en est allé. J'entends les hélicoptères survolant la Méditerranée.
retourner à la mer. Jetzt wird jetzt gerade nicht an. Es wird mal lieber im Sommer mit dem Raphael Neuigkeit auf France Bleu Elsass 20 bis 10 Zeit ausmacht vom Wortreden auf Elsassisch und das mit der Daniel Krevner-Werner. Bonjour Daniel, welches Wort hat er mitgebracht heute? Wir sind ganz Worte als noch mit den Kipsen. Und diesmal reden wir von den Spaghetti-Kips oder Spaghetti-Kips. Das Wort Spaghetti-Kips besteht aus zwei Wörtern. Das aus dem Wort Kips, wo vom Latinischen herkommt. Und das Wort Spaghetti oder Spaghetti, wo vom Italienischen kommt. Spaghetti wissen wir alles, was es sind. Und das italienische Wort, aber Spaghetti, das kommt von Spago. Was benutzt Spago? Das ist eine Schnur. Schnur. Ich gucke mir die Spaghetti-Kirbsen. Man guckt sie ganz im Wasser mit dem Schild. Und wenn sie mal weich sind, ist das Innere, das ist wie so Spaghetti. Es verfolgt so wie Spaghetti. Es hat nicht viel Geschmack an sich, aber es ist richtig gut mit der Tomatensauce. Oh, bleib, die Tomatensauce, das ist auch etwas Gutes, Daniel Krevner-Werner. Spaghetti-Kirbs, also das Wort kann man noch auf francebleuelsass.fr oder dann mit wieder. Denn Daniel kommt jeden Morgen und jeden Mittag für unsere Wörter erwähnen auf ihrem Sender auf Elsassisch. Und Daniel, es ist eine schöne junge Frau wie du, France Bleu Elsassisch. Ein bisschen wie so, sie ist nicht genau, aber ja, wenn er Lady sind und ich suche eine Frau, nein, ich habe jetzt nicht von der Daniel Krevner-Werner, da haben wir ein Treffen, wie er nicht verablemin. Ja, sie ist in Olkirch und da werden wir davon reden in ein paar Minuten auf France Bleu Elsass. Aber Grüße, ja, der Zeit Oli Katrin, ein kleinen. Voilà. Als noch vielleicht wissen, was wir da erwähnen waren in ein paar Minuten. Der Katrin Mark natürlich. Bleiben mit uns, ist noch Tatjana Inus, Rock und Roll drüber. Ich kenn morgen, ich sorry. Ich dir alles leid, ich schau nix mehr frei. Du machst dir Gedanken, schon bist du am Schwanken. Und du blühst dir rum, über was noch kommt. Sorrow
zur Rive. Komm in unserem Kreis, nehmen ein anderes Glas. Macht dir doch kein Kummer, Ball, schneller Zunge. Wie streckt der Tag, also bringt am Haar. Vielleicht gerade trank dann Treue. Und ich hab nun Feier. So roll, roll und roll noch da drüber. Also roll noch da drüber. Also roll noch da drüber. Also roll noch da drüber. Roll und Rock da drüber auf France Bleu Elsass. Tatjana Enius live aus Tanzmotto von Schlittstadt. Die haben sie uns letztes Jahr mitgemacht am Gesangwettbewerb Stimme. Und da geht's wieder los für das zweite Mal. Seid ihr am letzten Donnerstag in Recht inschreiben, für wieder mitzumachen, wenn ihr auf Elsassisch singen, auf francebleuelsass.fr. Da reden wir heute morgen von ganz besonders. Wir gehen auf Olkirch für das. France Bleu Elsass. Olkirch Villades, das ist neben Koschpi, Irzbach, Irsinger. Und da sind wir mit Michel Randet von zu reden. Bonjour Michel. Bonjour. Michel, die schöne Gemeinde Olkirch, wie groß ist denn die? Olkirch ist eine flotte Kleinstadt im Südelsass. Ungefähr 6000 Einwohner. Ah, ja, schön groß. Und nicht weit von Basel, nicht weit von Bevert, nicht weit von Mühlhausen. Praktisch. Es gehört zum Dreieckland. Ah, und du, wie viel, was muss man unbedingt sehen, wenn man zum Beispiel auf Olkirch geht? Für jeher, und es ist heute noch der Fall, ist die Stadt Olkirch ein Verwaltungsort. Man findet ein Großspital, chirurgische Maternität, ein modernes Gymnasium, 2000 Schüler. Das ist nicht. Und eine Subpräfektur. Olkirch ist Subpräfektur. Leider hat Olkirch in den letzten Jahren wichtige Verwaltungen verloren. Zuerst das Regiment, 1500 Leute, Militär, der 8. Regiment der Husaren. Und was wir noch verloren haben, ist das Gericht, das Kantonsgericht. Und das ist ein Schaden. Und schließlich noch die Sécurité Sociale. Man weiß, was man verliert, aber nicht, was man gerät. Da gehört vielleicht Neuigkeiten davon kommen. Zum Beispiel Theater auf Elsassisch spielen auch noch in Olkirch. Nein, das gibt es nicht. Nein? Leider nicht. Nein. Aber das muss man vielleicht machen. In Olkirch gibt es nicht. Wenn uns eben in Olkirch auch ist und ihr wollt Theater spielen, morgens, was es so etwas Neues gibt. Und sowieso, was so alte Sachen wie immer noch wichtig sind, das ist der Katharina Marek. Da werden wir davon reden auch in ein paar Minuten. Der ist an dem Donnerstag. Aber da feiern wir auch Weihnachten. Ja, Weihnachten. Voilà. Ja. Da sind oft schöne Sachen zu sehen in dieser schönen Gemeinde. Und ihr werdet uns davon reden in 2 Minuten auf francebleuelsass.fr mit dem Michel Randet, wie mit uns ist. France Bleu Elsass. Du singst in die Sterne hin, oh wenn du singst in die Sterne hin, dann steht für dich sichere Wunder, oh wenn du singst in die Sterne hin, oh wenn du tanzt, so lang als du kannst, oh wenn du tanzt, so lang als du kannst, dann steht für dich sichere Wunder, oh wenn du tanzt, so lang als du kannst. Der Batsch, wann den Tann klatscht. Oh, wann der Batsch, wann den Tann klatscht. Dann steht für dich sichere Wunder. Oh, wann der Batsch, wann den Tann klatscht. Oh, wann du hoffst, wann dann der klopfst. Oh, wann du hoffst, wann dann der klopfst. Dann steht für dich sichere Wunder. Oh, wann du hoffst, wann dann der klopfst.
sag dir eins, läuft mit uns hin. Ich sag dir eins, läuft mit uns hin. Läuft doch mit uns und bleib ein Wunder. Läuft mit uns in der Himmel hin. Ich sag dir eins, läuft mit uns hin. Ich sag dir eins, läuft mit uns hin. Läuft doch mit uns und bleib ein Wunder. Läuft mit uns in der Himmel hin. Wenn du singst, aber das machen wir gerne auf France Bleu Elsass mit dem Roger Siefer. Du kannst vielleicht Weihnachtslieder singen auch in Olkirch, denn da reden wir ein bisschen schon mal von den schönen Weihnachtszeiten, wie am 1. Dezember anfängt. Also Michel Randé, wie mit uns ist. Also es fängt an am 1. Dezember. Was ist denn da alles an dem Weihnachtsmarkt? Wie trotzdem ein Monat durch, gell? Ja, das dauert einen Monat, ja. 1. November noch am Kathrinenmarkt geht es in ein anderes großes Ereignis in Olkirch, in der Capitale de Sungo. Das ist die berühmte Forêt Enchantée. Es ist sichtbar vom 1. Dezember, wie man es gesagt hat, bis am Jahr. Und in der Stadt bei uns, war ein Personage, ein Mannequin, ausgestellt. Und die erzählen bis 30 Märchen und Geschichten von früher. Im Gesamten gibt es 30 Bilder oder 30 Szenen. Es ist wunderschön, es ist angreifend und alles ist beleuchtet und alles ist mit Musik mitgekleidet. Du schmeckt es eine gut nach Bretle, nach Vin Chauvin. Ja, da gibt's ja Bretle, Glühwein und das gibt's den ganzen Monat am Kathrinenmarkt auch. Ein paar Konzerte vielleicht noch? Ja, es gibt Konzerte, es gibt 4 Konzerte, jeden Sonntag und alles ist programmiert, alles. Die Leute sagen es, die Forêt Enchantée mit einem Konzert und was dazu geht, sagen, es ist eine der schönsten Weihnachtsfertigkeiten von ganz Elsass. Es ist wirklich ein Träumwald, es ist richtig ein Zauberwald mit Tannenbäumen und Kinder und Familie. Für die Kinder und Familie ist es ein schöner Ausgang. Und du noch eine schöne Sache nicht verrappeln also? Was man sagen muss, ist die Chasse au Trésor. Auch 4 Wochen lang sucht man den Namen vom Tresor, bis er gefunden wird. Der Name, welcher ist? Ich weiß nicht. Ich hab's probiert. Es läuft nicht. Unter der Grotto Luciol. Grotto Luciol 6 Wochen lang, auch mit 700 Personagen. Unter Zauberzug, unter Seigneur des Anneaux. Kinder und Eltern freuen sich. Schöne Tannenbäume, schöne Zierungen. Und noch etwas am 9. Dezember, der Sandy Glois mit seinem Esel und seinen 100 Figuren. Voilà, wenn er fertig geschafft hat, kommt er auf Olkirch. Also, das ganze Programm finden wir auch auf mairie-alkirch.fr. Ja. Und du, was man nicht verrappeln, das ist an dem Donnerstag, das ist der Kathrinenmarkt und wir werden davon reden in 2 Minuten auf francebleuelsass.fr. France Bleu Elsass. France Bleu. If I could find words to tell you I'm sorry, make you understand, I mean just what I say. After all that I've heard, well, why should I worry? So I cling
Christians mit Words auf francebleuelsass.fr. Tous Martin. Und gleich geht France Bleu Elsass am Television durch. Guten Morgen, Hervé, guten Morgen alle. Heute Morgen gehen wir auf Olkirchto für den Kathrinenmarkt und wir reden davon mit dem Michel Randet, wie mit uns ist. Bonjour Michel. Bonjour. Michel, es ist der Elspürer-Markt vom Elsass? Ja. Der ist geboren an 1501 und doch ist er mehr als 500 Jahre alt. Er ist der älteste, der größte Markt im Elsass, im Lothringen, in Franche-Comté, in Bourgogne. Der größte, es gibt nur so einen großen Markt in Vesoul, aber sonst nicht. Und der ist jetzt du, an dem du stehst am 23. in Olkirch. Du ist schon einmal ein Bürgermarkt, gell? Da findet man Vieh. Ja, da findet man allerhand. Das können wir zuerst, das müssen wir sagen, 20.000 Personen. Ah, ja. Das ist, und alles ist versichert, gell? Wenn so viele Leute kommen. Ja, das ist ganz versichert. Ja, für was Sicherung anbelangt, okay. Ist alles gut abgelaufen. Es ist alles vorgesehen. Also da findet man Vieh, Bürgermaterial auch? Ja, fehlt Vieh, nicht viel. Ein paar Räser, ein paar Kühe. Aber ja, vielleicht ein Esel zwei und noch Kängele hier und dann ist fertig. Es ist aber auch ein Familienfest, es ist eine Tradition, gell? Alle Leute von der Gegend gehen an und von Wiedemann, alle laden wir rein. Es ist eine schöne Tradition. Die Bürgsleute kennen wir alle. Und sie kennen wir von weit. Nicht nur vom Sundgau, sie kennen wir von überall, von der Schweiz, kennen sie, vom Territoire de Belfort. Und für die, wie sich nicht so viel an Kie interessieren, es ist etwas, wie mich vielleicht interessiert, wenn ich da runtergehe, Katrin Ettler. Ah, Katrin Ettler. Kennen Sie? Ja. Eine von der ältesten Traditionen sind Katrin Ettler. Junge Mädchen, ledige Mädchen, für über 25 Jahre, gehen mit erzieherten Hut auf den Markt. Der Hut ist garniert mit allerhand für Dekoration, Blumen, Stoff, Krempel, Farben. Und das geht uns eine Idee, wo das Mädel schafft, wo das Mädel in die Schule geht oder ob es ein Hobby hat. Also das kann man dort erfahren. Und für die, wie eine Frau schon hat oder ein Mann, aber du kannst es für etwas understanden. Zum Beispiel, da ist ein Platz mit spezieller Stimmung, gell? Ja, dann ist das Kornusplatz. Das ist der Summum vom Kathrinenmarkt. Heutzutage findet man allerhand für Material. Traktoren, alle Größen, alle Modelle, alle Farben, modernste Maschinen, mächtige Pflege, Seimaschinen für den Weißen, den Roggen, den Hafer, den Mais, Pflanzen, Maimaschinen, Dreschmaschinen, so hoch sogar als dreistockiger HLM. Aber geht dann also am Kornusplatz, am Kathrinenmarkt von Olkirch. Wir wünschen euch einen schönen Tag, Hervé des Werts und bis morgen wieder. Stellt Nasläschle, meine Liebe, an dem Dienstag kommt der Duft von der Schwulen.